Was ist Münster? Münster? Das Besondere an Münster ist die schöne Größe. Münster ist für mich mein Arbeitsplatz. Ja. Eine total coole Stadt. Und gefällt mir ungemein gut. Ich denke, so viele Aspekte. Einerseits, dass man trifft Leute wieder, die man kennt. Andererseits ist Münster auch sehr international. Ausbildungsstadt für die Jugendlichen, Stadt zum Party machen. Ja. Ich würde allerdings sagen, eher eine kleine Großstadt als eine große Kleinstadt. Man hat die Möglichkeit, eine Menge zu machen, wenn man möchte, man muss aber nicht. Und ja, dementsprechend familiäres Flair, nette Leute, kaum Stress. Zurückhaltend, nicht so aufgesetzt, schön, einfach nur schön, gemütlich. Sehr viel Kultur, die Fahrradstadt überhaupt, ja, das stimmt. Und ansonsten eine wunderschöne Stadt auch, ja. Schöne Altstadt. Eine sehr schöne Altstadt, ja. Das ist also sehr viel Tradition, sehr viel Geschichte, Westfälischer Frieden, Friedenssaal und sowas, und viele Freunde kommen von hier. Studentenstadt, junge Leute nur. Ja. Ja, das ist eigentlich mit die schönste Stadt, die ich kenne. Ist groß und trotzdem irgendwie zentral alles. Also es ist relativ schön hier zu, ich denke mal, zu wohnen, auch wenn ich nicht hier wohne, aber ich komme gerne hier hin. Münster, Studentenstadt, bunte Stadt, moderne Stadt, Fahrradstadt. Das sind so das, was ich mit Münster verbinde. Ruhig, sauber. Bekommt man keinen Stress, nicht. Alles, was zum Leben ist, ist alles okay hier. Es ist eine Mischung zwischen alten Leuten, jungen Leuten, sehr jungen Leuten halt. Es ist so die richtige Mischung. Es ist weder eine Großstadt noch eine Kleinstadt. Und ich denke, das macht Münster so. Es hat die Vorzüge einer Großstadt, dass also immer irgendwo was los ist, aber andererseits auch nicht diese Anonymität, die ja, diese emotionale Kälte einfach, die man woanders vielleicht spürt, dass man sich so verloren fühlt, das fühlt man sich in Münster nicht, finde ich. Ja, stimmt. Ja, ja, ne? Ja, ja, bitte. Schönen ne? Tag. Bitte. Ja, tschüss. Ciao. Super. Bitte schön. Danke gleichfalls. Ciao. Ciao.